Okay, Buam, servus. Es geht weiter bei The Technomancer. Und wir befinden uns in der Börse. Zeigt das. Geil. Ja, wie schaut denn aus? Ich hab doch bestimmt ein paar Aufgaben, oder? Kampf um Überfluss. Hole dir einen Auftrag von Captain Major. Suche nach Erde. Beschaffe Informationen von den Händlern. Und befrage die Händler. Ja gut. Das werden wir schon irgendwie hinkriegen, oder? Hey, warte mal, wo soll das sein? Ein Abfalleimer. Ich mein, ich bin der berühmt-berüchtigte Abfalleimerplünderer. Die Händler. Ja, wo soll denn das sein? Wie schaut denn unten aus? Ja, da ist gar nix. Jetzt hätt ich gemeint, da ist ein Technomantenklo. Hey, warte mal. Da war ich schon mal, oder? Das war doch der Trainingsplatz, oder? Kann das sein? Einmal knacken. Unfortunately, this is beyond my skill level. Was, das kann ich gar nicht. Mein Gott. Was bin denn ich für ein Technomant, hä? Metallkomponenten, ja gut. Die brauchen wir schon. Also, ich tu nicht, hä? Moment. Ich schau mal da drin noch, gell? Vielleicht ist da die Lage besser. Geil, Merv. Gezacktes Tanto. Das brauch ich normalerweise nimmer, gell? Zeig das. Bissel was gekriegt. Und dann kann ich noch mein Hackebeil verbessern, oder? Unterbrechungsupgrade. Das geht nicht, scheiße, da fehlt was. Kritischer Treffer, nehmen wir das da. Der Handschutz. Scheiße, geht nix. Da fehlen mir nämlich Metallkomponenten. Wer denn das da? Der Ryan Stewart. Lieutenant Zachariah Manser? Your reputation precedes you. A promotion well deserved, I hear. I'm Quartermaster Ryan Stewart, in charge of logistics in this barracks. Equipment problems or improvement, or you need to collect your pay, I'm your man. Pleasure, Quartermaster. Ja, und? Was ist das? Hi. Lieutenant, how can I help you? Mann! Was ist mit meiner Bezahlung, hä? Grad hat er noch davon geredet. Ich schau mal selber nach. Was, ich kann nicht stehlen? Warum nicht? Oh, schau, das da. Die Waffenkammer. Und da komm ich selbstverständlich nicht rein, gell? Scheiße. Moment, ein Spind. Serum, mehr nicht. Wer denn das da? Captain Major, da schau her. Lieutenant Zachariah Manser, I think congratulations are in order. Captain Eliza Major, welcome to my unit. The honor is mine, Captain. For now, we're stationed in town and focusing on missions intended to maintain order and safety among the civilians. Here are the two other fine soldiers making up your unit for the time being, David Ward and Jeffrey Hunter. My pleasure, Lieutenant. Congratulations and... Leave the ass-kissing for later, soldier. Lieutenant? Yes, sir, Captain. Excellent. Moving on to more pressing matters, our mission just came in, and it's aimed at smothering regime opposition. According to the intel the ASC gave us, those terrorists live in the slums and are plotting several attacks to undermine our corporation. Your mission is to infiltrate the terrorists, stop the attacks, and find your way to their leader, Bulgakov. Orders are to capture Bulgakov alive. We're going to drain him for intel about other terrorist cells and dismantle the entire network. So beat him only as much as you need to take him. You got it, Captain. Move quickly. The longer you take, the more risk there is to the citizens of Ophir. And I won't have that. Before you go, though, there's one more mission, one requiring speed and discretion. We have deserters in our ranks, Lieutenant. Deserters planning to flee like rats through the city's underground. That won't happen. Do you understand me? You find them, and you eliminate them, each and every one. If that seems harsh to you, setbacks against Aurora have ruined our reputation, to the point that every action we take is scrutinized and extorted by those seeking to gain from our fall. A mass desertion would spell scandal if it became public. You catch them before any word of their escape comes out. So move, now! You only have a few hours. Okay, jetzt krieg ich paar Gefährten, gell? Und zwar der Jeffrey Hunter und der David Ward. Her damit. Die Mann, die könne mer schon brauchen, gell? Finde die Deserteure. In 1 Tag und 11 Stunden. Oh. Die sind noch auf Zeit. Okay, Buam. Abmarsch. Die sind meine Lehrbuam, gell? Wie schaut denn aus? Metallkomponenten, sehr gut. Was, das kann ich nicht. Scheiße. Was haben wir denn da? Willkommen in deinem Zimmer. Geil, sowas hab ich auch schon. Nimm die Abflussröhrl. Buam, wart einmal. Ich muss noch ein bissel was verbessern. Und zwar meinen Griff. Wie schaut denn aus? Leder, scheiße. Kritischer Treffer, nehmen wir das. Ist ja wurscht, gell? Dann würde ich sagen, schauen wir da aus, ja. Chasing after deserters sounds great. Where do we start? The slums. They must have gone home to ask for help, so we should pay their families a visit. I'm sure our escapees will be around. I find it disgusting, chasing my own companions. Kumpel, sie waren unsere Kameraden. Jetzt sind sie Verräter. Und Verräter werden erschlagen, gell? Ganz einfach. In den Slums, sagt er. Was sagt er? Deine Gefährten ausrüsten. Ja, das auch noch. Aber wird noch nicht, gell? Ich hab nix. Schnellkarte auf F. Die Slums. Wo werden die sein? Die Slums, ah, da haben wir's. Und zwar rechts von mir, oder? Geradeaus geh. Was hinter mir? Hinter mir rechts. Moment. Ein Abfallkübel, den brauch ich. Baby, schau nicht her. Sonst blamier ich mich. Zu den Slums. Was steht da? Security, oh. Geh wieder durch, schon, oder? Ich mein, ich bin Lieutenant. Und da geht's zu den Slums. Und willkommen in den Slums. Da hausen scheinbar die armen Bürger, ha? Alter. Leute. Geh mal aus dem Weg. Deserteure. Warte mal. Scott Seeker. Der Deserteur. Ach, da hinten. Rechts von mir. Ja gut. Das heißt, wir gehen einmal in die Richtung. In die Richtung und immer der Nas nach. Da rein, oder was? Ja, da ist zu. Warning. Ja, wer ist denn das da? Die Dorfnutten. Deserteure. Vor meiner Nosn, ha? Oh, Vorsicht! Ein schlecht gelaunter Deserteur. Oder Deserteurin. Scheißegal. Die kriegt e paar uff d Lefing, gell? Au, du Rindviech. So behandelt man doch keen Bayern, oder? Oh, schon immer. Du, lass mein Bub in Ruh. Ich befürchte, ich bin tot. Scheiße. Ja, so mal. Das geht ja schon gut los. Ich glaub, ich müsst e bissel mehr verteidigen, gell? Ich faule Sau. Ja, pass auf, Buam. Ich mein, e gute Verteidigung is der halbe Sieg. Das is überall so. Okay, Säcke, nochmal von vorn. Nein. Verteidigen. Moment. Ja, du blöde Kuh, geh mal weg da. Die lästig, ha? Nein, nimm die da. Und die immer. Was? So hat sie umgehaut. Warum? Warum haut sie? Moment. Wer ist das da? Mehr Gesindel. Ach so, guck mal. Moment. Du blöd, ha? Ich befürchte, der Jeffrey tot, ha? Beziehungsweise K.O. Vorsicht! Ich seh grad nix. Oh, bist du blöd, alle auf mich, ey. Warte, Buam, Rückzug. Wer ist da? Also mit Chaos. Und der wickert. David, hau zu. Jawohl. Tu ihn herknüppeln. Wer noch? Geh doch. Machen wir gleich. Hopp, wie schaut denn aus? Alter, wir sagen wieder Frieden, gell? Erst einmal. Eine Präzisionspistole. Beide. Nimm mit. Eine schwere Vori-Jacke. Da schau her. Moment, da war noch. Ich würd mal sagen, der Deserteur ist weg, oder? Ja, pass auf. Wo spricht er? Metallschrott. Der Untergrund. Eliminiere Sergeant Boris und töte die Deserteure. Ah, da gibt noch mehrer. Ja gut, die Pflicht ruft. Hilft nix. Klee Buam, antreten. Wir müssen in den Underground.